Soundeffekte, die dein Video direkt besser machen. Wenn ihr ein Wort einfügt, dann ist der Klick oder der Pop-Sound perfekt. Für den Anfang des Videos nutzt ihr den Synth-Hit. Der erzeugt sofort Spannung. Für Überschriften nutzt ihr am besten den Sound Typing oder Glitter. Und wenn ihr euren Übergängen mehr Elan geben wollt, dann ist Whoosh oder Swipe perfekt. Und wenn ihr wissen wollt, wie ich über 1,5 Millionen Follower aufgebaut habe, dann kommt in mein kostenloses Social Media Training, kommentiert hier einfach Info und ich schicke euch den Link zu.